Es gibt nix Schlimmeres, wie zum Boden zu gehen. Oder net? In dieser Stadt, da kunn ich mal, jetzt krieg ich mir de Arsch, verdammt noch mal. Oder net? Was ist bloß aus dem Punk geworden, der jetzt beim Bund ist und sogar Leute erschießen kann? Was ist bloß passiert, damit du dich so hängen lässt? 3 Monat mehr geben dir doch net de Rest. Hey, dein Leben ist doch nur noch einzige Streberei. Wie fühlst dich dabei? Wie fühlst dich dabei? So zwischen eens und zwee, auf deinem Feldbett ganz allee, allee wie en Stee. Jetzt auf einmal ist alles anders. Du hast es bloß gemacht, damit die Zeit wandern. Oder net? Und außerdem haben sie dir noch einmal 3 Monat geschenkt, damit du studieren kannst. Oder net? Aber dass es Leut gibt, die deine Hilfe brauchen könnt. Aber dass es absolut niemand gibt, der mit Soldaten was anfangen könnt. Zieh, sagst du, das bringst du net. Vielleicht aber nur wegen der Frau da in deinem Bett. Hey, hast du schon überlegt, was es ist, was du siehst? Mord und Kirre und das alles im Dreck. Wie fühlst dich dabei? Wie fühlst dich dabei? So zwischen eens und zwee, auf deinem Feldbett ganz allee. Und der Knarre zwischen de Bee, allee wie en Stee. Und außerdem hab ich das Gefühl, dir steigt da alles bissel schnell in den Kopf und die Partei und so. Oder net? Ganz nebenbei vergisst du noch de Friends, die dir mal geholfen haben. Hey, du hast was geflennt. Weescht es noch? Jetzt sitzt du auf deinem Panzer, wunderst dich, warum dich niemand kennt. Aber was schreit nur, hey, warum ihr immer pennt? Weil es halt hart, als du es rausgefunden hast, dass sie dich benutzen und sie machen dich zum Frosch. Hey, da vorne sitzt der Feind, dein größter Feind, der bist du. Nur du, wie fühlst dich dabei? Wie fühlst dich dabei? So zwischen eens und zwee, auf deinem Feldbett ganz allee. Und G3 zwischen de Bee, allee wie en Stee. Dein Computer und du, ihr seid unzertrennlich, ich weiß, aber eigentlich ist das doch alles bloß Käs. Oder net? Hängst auf der Taste und klopfst auf den Schirm, warum nur redet der net mit mir? Oder net? Weescht überhaupt noch, wie's ist, hey, wenn man sich im Knast niederlässt? E Büchse Bier trinkt und sich's mit gutem Sound geht. Aber klar, sowas, das machst du net. Du driftest lieber mit deinem PC-Magazin durchs Bett. Hey, vielleicht hast du aber auch noch Schiss, dass die neue Uniform dreckig wird. Hey Sonny, wie fühlst dich dabei? Wie fühlst dich dabei? So zwischen Zwische Eense un Zwee, uff dem Feldbett ganz allee. Un geht drei zwische de Bee, allee wie en Stee, allee wie en Stee.